Steht mein Bild wohl noch auf deinem Tisch? Kramst du manchmal noch in meinen Briefen? Ist das kleine Landhaus mit dem schiefen Bretterdach auch jetzt noch malerisch? Geht die Haustürklingel noch so schrill und verklingt erschrocken immer leiser? Bellt dein Dackel Julius noch so heiser? Ist am Abend so wie damals still? Hast du immer noch kein Telefon? Gibt's auf dem Balkon noch Hängematten? Spielt ihr manchmal noch die Schubertplatten auf dem altersschwachen Grammophon? Gibt's zum Tee noch immer Zuckerschnecken? Sagt Johanna immer noch der Gas? Darf man in das teure Gartengras immer noch nicht seine Beine strecken? Weht der Seewind morgens noch so frisch? Grinst der Mond des Nachts noch so verlegen? Gehst du manchmal mir zur Bahn entgegen? Steht mein Bild wohl noch auf deinem Tisch? Steht mein Bild? Ich hab es selbst zerrissen. Glaub nur nicht, ich hätte deins vermisst. Aber manchmal möchte man manches wissen, wenn man so mit sich alleine ist. Ich hab es selbst zerrissen. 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 Ich hab es selbst zerrissen.